Tut gern Katze jagen. Das findet er drum mega glatt. Er wär so gern ein Detektiv, der beste Schnüffler weit und breit. Vor ihm kann niemand sicher sein, egal ob's regnet oder schneit. Der Oswald, der ist cool, nur meistens oberfaul und leit er sich auf die Lauer, findet er die richtige Spur. Hoi zusammen. Also, ich bin der Oberschnüffler Oswald. Ich heisse Oberschnüffler, weil ich bekannt bin für meine Detektiverfolge und weil ich einen unglaublich guten Spürsinn habe und jedem Dieb grad sofort auf die Schliche komme und. Wieso stinkt's jetzt da plötzlich so? Aha, ja, Eigenlob stinkt, ich weiss. Gut, ich höre auf, mich selber zu rühmen. Der Oswald, der ist cool, nur meistens oberfaul und leit er sich auf die Lauer, findet er die richtige Spur. So, jetzt bin ich aber gespannt, was in dieser Geschichte passiert. Es ist eben schon eine Weile her, seit meinem letzten detektivischen Meisterwerk, und eigentlich habe ich schon gemeint, dass ich nie mehr einen Fall wird lösen. Aber jetzt, wo ja wieder eine neue CD anfängt, wird ganz sicher etwas passieren. Hab dich gut, Oswald. Nicht, dass du aus dem Körbli gehst. Jetzt radeln wir gemütlich durch den Ostpark. Der Timo, mein Mensch, also der, der mir Futter gibt. Ich bin ganz sicher, dass er mit dem Marusch abgemacht hat, weil dann ist er immer so gut gelaunt. Hoi Maruscha. Hoi Timo. Sag mal, wer ist das? Leck, Bobby! Ich glaub, der Timo ist eifersüchtig. Der knurrt nur so vor sich hin und hat einen ganzen roten Kopf bekommen. Ja, weil neben der Maruscha hockt irgend so ein Bub mit langen, braunen Locken. Das ist der Dennis. Aha, der Dennis. Achtung! Frostalarm! So cool, wie der Dennis dem Timo die Hand schüttelt. Mich friert's. Ist die Wurst mit 4 Beinen da der Wunderhund, wo mir die Maruscha davon erzählt hat?